Moin moin Freunde, da ist er wieder. Ihr glaubt gar nicht, wie froh ich bin, dass ich dieses Mückennetz hier mitgenommen habe. Echt, ich glaube, ohne dieses Teil wäre ich heute Nacht gestorben. Es ist unfassbar, wie viele Mücken hier rumschwirren. Ich habe es die ganze Nacht immer summen hören. Aber trotz, dass ich nichts drunter habe, also dass das ja eigentlich teilweise recht nah an der Haut anliegt, hilft das echt ungemein. Also ich habe keine Mückenstiche irgendwo im Gesicht oder am Kopf. Klar, ich habe ja auch noch die Kapuze von meinem Base Layer auf. Aber echt mega geil. Hätte nie gedacht, dass das so hilft. Und das ist krass, weil ich hatte wirklich noch überlegt, den auszupacken und dafür irgendwelche Titan, Kupfer oder Alufolie oder so mitzunehmen, dass ich mir was kochen kann. Aber jetzt bin ich wirklich froh, dass ich das nicht gemacht habe. Und mit der Folie, das hatte ich auch vorher mal getestet, das hat ohnehin nicht so richtig funktioniert, da drin irgendwas zu kochen. Deswegen denke ich, es war genau die richtige Entscheidung. Ja, dann werde ich mal aufstehen, mir mal etwas Wasser ins Gesicht schmeißen und in den Tag starten. Der Bär hat also Preiselbeeren gefuttert, wie ich. Ich würde sagen, wir schauen mal, was da für ein fetter Fisch gebissen hat. Ich muss mir dringend was einfallen lassen. Und der Kamin funzt wie eine Eins. Ganz schön braun diese Brühe hier. Keine Ahnung, ob ihr das sehen könnt in der Kamera. Aber wahrscheinlich werden das nur Pflanzenreste und so sein. Und ich habe ja ohnehin den Filter dabei. Ich habe einen Durst, sage ich euch. Ich bin gerade am Überlegen, wie ich den ganzen Stuff aus meiner Flasche organisiere. Die Haken und Fischis. Au! Meine Güte. Gleich so einen Haken hier in die Hand gerammt. Ich habe vorhin übrigens ohnehin gesehen, dass ich mir gestern hier schon eine kleine Verletzung und hier am Finger offensichtlich, habe ich gar nicht gemerkt gestern. Aber ich habe ja auch meinen Hansaplast hier außerhalb des Notfallkits mit. Damit werde ich das nachher gleich mal etwas abkleben. Ey, wisst ihr was? Scheiß auf die Regeln. Ich packe diesen Medikamentekram, den ich mit in der Flasche hatte, jetzt mit in mein Erste-Hilfe-Pack hier. Das ist doch Quatsch. Ihr habt alle gesehen, dass ich es mit in die Flasche reinbekommen habe. Und ja, wenn ich das jetzt benutze, dann kann ich das auch aus dem normalen Erste-Hilfe-Kit hier benutzen. Hier, das Hansaplast hatte ich da auch mit drin. So, davon schneide ich mir jetzt gleich mal 2 Stück ab und klebe mir den Kram hier zu. Bis später. Ich bin jetzt noch mal unterwegs hier hoch zu der Höhle, die so 200-300 Meter von meinem Lager entfernt ist. Und ich hatte ja gestern gesehen, dass da auch Holz drin liegt. Und in der Hoffnung, dass das vom Regen verschont geblieben ist diese Nacht, werde ich das jetzt einsammeln und in mein Lager schleppen, damit ich Feuerholz habe. Ja, das sieht auf jeden Fall gut aus. Das war sehr sicher hier. Mal schauen, wie ich den ganzen Bums jetzt darunter auf meine Insel bekomme. Auch wenn das nur 200-300 Meter sind, musste ich jetzt zwischendurch trotzdem mal absetzen, denn 5 Stämme waren eindeutig zu ambitioniert. Ich habe jetzt 2 erstmal auf dem Weg liegen lassen und versuche jetzt erstmal die beiden hier zum Lager zu bekommen. Ich glaube, ich sollte da drüben lang gehen. Junge, Junge, ist das anstrengend. Oh Mann. Okay, es sind noch 2 von diesen größeren Baumstämmen und dann noch mehrere kleine,
die irgendwie sowas zwischen 1 Meter und 1,50 Meter oder 2 Meter sind. Okay, erstmal ablegen, Pause. Wollen uns ja nicht überarbeiten hier. Jagger. Huiuiui. So, Freunde. Übrigens habe ich vorhin mal überlegt, es war ziemlich blöd von mir, dass ich diese Holzbalken hier hinten relativ senkrecht gemacht habe und nicht etwas schräger. Denn letzte Nacht, als es so heftig geregnet hat und noch heftiger Wind ging, hat es ab und an immer mal etwas den Regen hier reingetrieben. Jetzt nicht tragisch oder so, aber wenn ich das schräg gemacht hätte, dann könnte ich das jetzt noch irgendwie mit Moos belegen, so dass wirklich nichts mehr durchkommt. Die Chance habe ich mir natürlich verbaut. Ich würde mir so gerne auch ein richtiges Bett hier bauen, aber dafür bräuchte ich viel mehr Moos und Material zum Auslegen des Bettes. Ich hätte das einfach gern etwas erhöht. Ich habe mir das ohnehin alles komplett anders vorgestellt vorher, als es jetzt hier in der Realität ist. Das ist so krass, echt. Ich wollte mir das alles ganz anders bauen. Aber trotzdem ist es irgendwie eine coole Variante. Nur mit dem Bett, das gefällt mir nicht so. Das hätte ich gern höher, dass ich das auch als Bank nutzen kann. Überlege, ob ich mir hier vorne dann vielleicht noch ein kleines Lagerfeuer hinbastel. Naja, okay, schaue ich mal. Ich hole mir jetzt erstmal noch die restlichen Stämme. Aber dazu ziehe ich diese Jacke hier aus. Das hält ja kein Schwein aus. Los geht's. Ich hatte ja daheim wirklich lange überlegt, was ich für Kleidung hier mitnehme. Und ich muss sagen, dieses Longsleeve hier war definitiv eine gute Wahl. Da diese Cordura-Verstärkung hier an den Ärmeln und auf den Schultern, damit lässt sich mega entspannt dieses Holz tragen. Und das reibt nicht so an der Haut. Also echt cool. Interessiert es vielleicht keinen, aber ich freue mich gerade darüber, dass das so gut passt. Für das Holz hier werde ich jetzt mal meinen Gürtel nutzen. Der ist ja auch offiziell im Regelwerk von Seven vs. Wild erlaubt. Und werde versuchen, mir hier das Holz einzupacken, dass ich das besser tragen kann. Hauptsache die Hose rutscht mir nicht vom Leib. Aber ja, noch habe ich ja nicht abgenommen. Mit dem Hunger, das geht übrigens auch noch. Ich habe bis jetzt tatsächlich noch nicht viel ans Essen gedacht. Ich meine, klar, sind jetzt auch erst 24 Stunden oder 30 Stunden oder was, keine Ahnung. Aber bis jetzt ganz entspannt. Und ich bin eigentlich viel Fraß. So, okay. Naja, der Gürtel ist natürlich jetzt nicht sonderlich groß. Aber egal, wird schon was gehen hier. Jagger. Ist jetzt auch nicht viel Holz, aber wenigstens ein bisschen was. Und jetzt gönne ich mir erstmal eine kleine Pause. Gute Nacht. Oh, herrlich. Ist das geil. So Freunde, meine Rückwand hier oder meine Kopfwand, die habe ich noch etwas abgedichtet. Habe hier überall noch so kleine Holzstöcke reingeklemmt, wo noch große Lücken waren. Die großen Sachen noch mit Moos zugestopft. Da unten noch alles ein bisschen dicht gemacht, dass es am Kopf nicht so zieht, wenn der Wind reinpfeift. Und ja, jetzt warte ich mal nächste Nacht ab, was mir noch auffällt, weil das ist definitiv immer noch nicht die dichteste Holzwand, die die Welt je gesehen hat. Aber es reicht erstmal. Und jetzt werde ich es mir hier drin noch etwas schick machen. Ein bisschen aufräumen, vielleicht das Bett noch etwas in Form bringen. Genau, so wird es gemacht.
Wie geil ist das denn bitte? Da hat sich doch tatsächlich mal kurz die Sonne durch die Wolken gekämpft. Nachdem sich vorhin ja sogar mal die Sonne gezeigt hat, hat es eben noch mal eine ganze Weile geregnet und ich habe die ganze Zeit an meiner Hütte weiter gebastelt und jetzt wird es Zeit für eine Roomtour. Ich finde das Ding auf jeden Fall ganz cool. Ich glaube, hier könnte ich mich 10 Tage wohlfühlen. Also ich glaube, ich finde es ganz cool. Das Bett habe ich noch mal ein bisschen höher gelegt. Aber mit Stein, habe ja praktisch Steine drunter gepackt, dann mir hier Baumstämme zurechtgesägt und die Fassung für das, für das Moosbett gemacht. Moos habe ich jetzt auch noch mal gesammelt, da vorhin, als die Sonne schien, hat es die Oberfläche des Mooses überall getrocknet und genau das Moos habe ich dann eingesammelt und damit noch mein Bett gepolstert. Und das geht ja nach hinten ja auch, also der Boden hier, nach hinten etwas schräg runter. Das heißt, hier vorne ist es nicht so heftig gepolstert, aber hier hinten ist es richtig dick gepolstert. Und ich kann ja jeden Tag nachlegen, wenn mir danach ist. Genau, hier vorne habe ich mir eine kleine Holzecke eingerichtet, wo ich mein gesägtes Holz, mein Feuerholz lagern werde. Und habe mir dann noch so eine kleine Mauer gebaut, als Wind- und Regenschutz nochmal, falls dort Regen reinkommen sollte. Und einfach, weil es schön ist. Dann hier habe ich dieses Schwemmholz nochmal als Schutz angebracht. Das auch schön mit Stein verziert, wie das ganze Bett. Also ich habe das ganze Bett hier mit Stein verziert und habe auch dort hinten an der Wand hinter dem Bett nochmal Steine hingelegt, die alle schräg nach hinten runter gehen. Das heißt, wenn es regnet und an diesem Tarp das Wasser runterläuft und das dann hinten an die Felswand läuft, läuft das runter auf die Steine und läuft von den Steinen weg und versickert hinter dem Fels. Das heißt, das kommt nicht in meine Wohnung. Und hier draußen, das ist auch ganz cool, hier habe ich diesen Stein genau vor meinem Lager und hier kann ich ganz entspannt sitzen und die traumhafte Aussicht genießen, wenn schönes Wetter ist. Sehr, sehr nice. Cool. Richtig schöner Lagerplatz. Gefällt mir gut. Naja, okay. Jetzt heißt es noch 9 Nächte durchhalten. Ach schön, das hat heute Spaß gemacht. Ich glaube, ich habe echt den ganzen Tag dafür gebraucht. Weil ich schätze, es dämmert schon wieder. Keine Ahnung, ob es nur die dunklen Wolken sind. Aber ich würde behaupten, es sieht nach Dämmerung aus. Das heißt, es wird vielleicht, keine Ahnung, irgendwas zwischen 17 und 19 oder 20 Uhr sein. Nee, 20 Uhr noch nicht, da wäre es schon dunkler. Aber 19 Uhr könnte schon passen. Oder 18 Uhr. Ja, naja. Ich werde heute auf jeden Fall noch baden gehen. Wobei das sicher sehr hart wird, weil die Mücken sind so unfassbar penetrant. Das ist wirklich Wahnsinn. Vorhin, als es geregnet hat, da ging auch noch ein bisschen Wind. Da verpissen die sich sofort, ne? Aber sobald es wie jetzt so windstill ist, Wahnsinn. Ich bin auf jeden Fall heilfroh, dass ich mein Mückennetz mitgenommen habe. Echt richtig gute Entscheidung. Ausgerechnet jetzt, wo ich eben baden war, hat es so richtig angefangen zu regnen wieder.
Das war sehr lustig. Ich bin jetzt komplett nackt hier über meine Insel gestolpert, in meine Hütte hier rein und habe mich jetzt hier irgendwie versucht abzutrocknen. Ja, hat auf jeden Fall ganz gut geklappt. Und jetzt ist da draußen auf jeden Fall Weltuntergang. Ach schön, aber ich bin sehr zufrieden mit diesem Tag. Echt, es war ein richtig schöner Tag. Es hat voll Laune gemacht, hier den ganzen Tag an dieser Hütte rumzubasteln. Und irgendwie fühle ich mich hier echt wohl. Ich werde jetzt mal die ganzen Kameradateien auf die Festplatte laden, dass mir da nichts verloren geht. Nicht, dass ich mich später ärgere, wenn ich es nicht gemacht habe und irgendwas schief geht. Darum werde ich mich jetzt mal kümmern. Krass, voll der Weltuntergang da draußen. Aber ich liebe ja solche Endzeitstimmung. Junge, ich sage euch, ich liege wie auf Wolken. Echt, es ist so unfassbar gemütlich hier. Einfach nur genial. Echt geil. Draußen regnet es immer noch. Ich liege hier im Trockenen. Und es ist einfach nur schön. Es ist einfach richtig schön geworden. Cool. Hier die beiden grünen Lampen. Das ist nur meine Powerbank, meine große Powerbank. Da ich gerade meine GoPro lade und dann gleich noch den DJI Pocket, mit dem ich jetzt aufnehme. Und was auch krass ist, ich habe noch gar kein extremes Hungergefühl. Ich hatte das heute mal, als ich runter zum Baden gegangen bin. Da dachte ich so, oh, ich könnte jetzt ein ganzes Lamm verdrücken. Aber irgendwie ist das wieder weg. Aber ich merke was anderes. Muss ja auch mal besprochen werden. Ich muss, glaube ich, morgen auf Toilette gehen. Ja, also nicht das kleine Ding, sondern das große Ding. Genau, aber das heißt, ich werde mir morgen irgendwie Moos oder Blätter oder irgendwas suchen, weil ich habe ja nichts dabei. Und ja, den Rest damit Wasser klären, wie man das halt so macht, ne? Bei so einem Seven vs. Wild Ding. Geil, oh, ich gucke mich total gerne hier um, ne? Weil ich es einfach geil finde. Naja, okay, Freunde. Ich würde sagen, das war's für den heutigen Tag. Der Tag war geil. Hoffentlich folgen noch 8 ebenso geile Tage. In diesem Sinne, ich freue mich, dass ihr zuschaut. Wünsche euch eine gute Nacht. Peace and out. Moin Freunde, wisst ihr, was meine müden Augen gerade sehen? Sonnenschein und klarer blauer Himmel. Herrlich. Da habe ich doch gleich richtig Bock auf den Tag. Ich habe wirklich überhaupt nicht gefroren. Ich liege super weich hier auf meinem Moosbett. Mega geil. Ich bin richtig glücklich. Absolut zufrieden mit diesem Ding. Und das Schöne ist natürlich, wenn heute die Sonne scheint, dann wird ja zumindest die Oberfläche der Moosschicht meist wieder trocken. Und dann kann ich das noch weiter ausstopfen, dieses Bett hier. Aber ohne Mist. Es war perfekt. Ha? Es hat mir nichts gefehlt. Es war nicht hart irgendwie. Ich habe richtig geil geschlafen. Und Knolle, du? Auch gut geschlafen? Was mal nervig war diese Nacht, ich musste raus pinkeln und es hat übelst geregnet. Und ich hatte diese Regenjacke hier hinten gestern Abend so gespannt. Und ich musste natürlich erst die Regenjacke anziehen, also hier abmachen und anziehen und dann raus. Und ich habe die dann normal wieder hingehangen, nicht wieder abgespannt, aber es ist trotzdem alles soweit trocken geblieben. Mein Hunger hält sich immer noch in Grenzen. Das verwundert mich ehrlich gesagt sehr. Der 3. Tag heute. Okay, den ersten Tag habe ich früh noch was gegessen, bevor ich los bin. Und dann habe ich seitdem, naja, es sind jetzt trotzdem 48 Stunden ohne Essen. Das ist krass, ich habe kein krasses Hungergefühl. Warum auch immer. Vielleicht auch, weil ich irgendwie die ganze Zeit so beschäftigt bin. Zumindest gestern war ich wirklich den ganzen Tag hier beschäftigt, dass man so gar nicht dran denkt. Naja, okay, aber jetzt, während ich drüber rede, könnte ich glatt was essen. Einfach nicht drüber nachdenken über das Essen, das bringt nichts. Das mache ich dann, wenn ich angeln gehe, in der Hoffnung, ich fange was. Weil 10 Tage ohne Essen, das kann ich mir tatsächlich nicht vorstellen. Ich habe ja damals bei meinem ersten Seven vs. Wild Versuch 7 Tage geschafft an sich, aber nur 5 Tage ohne Essen. Am 6. Tag habe ich mir dann überall Grünzeug in der Region zusammen, also in der Region,
Da, wo ich damals war, gab es ganz viele Kräuter und Brennnesseln und Blüten. Da konnte ich alles Mögliche essen aus der Natur. Und da habe ich mir dann 2 Tage lang immer so meinen Seven vs. Wild Salat gemacht. Das war sehr cool, aber hier geht einfach gar nichts mit Ressourcen. Hier gibt es Preiselbeeren, Heidelbeeren und das war's eigentlich zum Essen. Hier ist einfach nichts. Und Pilze, aber mit Pilzen kenne ich mich leider Gottes so überhaupt nicht aus. Ich würde einen Champignon selbst im Laden nur erkennen, wenn es dran steht. Echt Pilze habe ich einfach keine Ahnung, habe ich mich noch nie wirklich mit beschäftigt. Das wäre jetzt sehr geil. Naja, okay, ich mache mich jetzt erstmal auf in den Tag und euch wünsche ich auch einen schönen Tag. Bis später. Ich war gerade schon mal kurz am Wasser unten und es ist einfach herrlich. Echt, das Wetter genial. Und dieses Teil hier, mein Buff, beziehungsweise mein Handtuch, ist natürlich noch nicht ganz getrocknet. Egal, das werde ich gleich mal brauchen, weil ich mich noch etwas frisch machen möchte. Und ich hatte auch gerade überlegt, ob ich mir die Zähne putze, also einfach mit einem Stück Stock, den ich vorne ausfranse und der Asche von Niklas seinem Lagerfeuer. Aber ich weiß natürlich nicht, ob Niklas und seine Kumpels das Lagerfeuer ausgepinkelt haben. Und irgendwie fühlt sich das komisch an, dann diese Asche zu nutzen. Und ich überlege gerade, ob ich den Schlafsack irgendwo hier raus auf so einen Stein lege, der halbwegs trocken ist, damit dieses Moosbett noch ein bisschen lüften kann, da ich ja gestern eigentlich mehr oder weniger nasses Moos, also das war nicht wirklich nass, weil ich die Oberfläche genommen habe, nachdem die Sonne gestern mal kurz etwas rauskam, aber trotzdem war das noch so ein bisschen klamm, dass mir das nicht alles irgendwie hier, naja, wobei, eigentlich fühlt sich das trocken an, ne? Nee, hier fühlt sich klamm an. Krass, mein Schlafsack fühlt sich trocken an. Naja, okay. Aber übrigens, falls ihr euch wundert, was das hier ist, das ist meine Schlafsackhülle von dem Schlafsack. Und da drin habe ich die Gamsbockjacke, die dicke, was meine zweite wärmende Schicht ist, wovon ich euch am ersten Tag erzählt habe. Ja, genau. Und hier in diesem Dryback ist der andere Rucksack einfach hier reingestopft, den ich dabei hatte. Und noch irgendwas? Nee. Ja, genau. Hier, ach, der Laptop. Der Laptop ist hier drin, der Rucksack und hier ist hier die wasserdichte Tasche für meinen ganzen Kabelsalat hier, USB-Kabel und so ein Kram für die Kamera. Und hier werde ich jetzt auch gleich mal die Jacke mit reinpacken. Die habe ich bis jetzt noch gar nicht gebraucht, obwohl es eigentlich recht kalt ist, ne? Aber naja, egal. So, die packe ich jetzt trotzdem mal mit hier rein. Ich habe mir jetzt erstmal hier dieses Stück Holz zurechtgesägt. Das liegt gut in der Hand und das werde ich jetzt als Griff für meine selbstgebaute Säge nutzen. Wahrscheinlich, also geplant ist das so, dass ich jetzt hier oben genau einen Schlitz reinsäge, keine Ahnung, 2 cm oder so, und dann diese Bosch-Säge hier da reinstecke und dann, ich habe keine Ahnung, ob ihr das in der Kamera erkennt, durch diese beiden Löcher mit den Schrauben verbinde, die ich mit habe. Ich säge diesen Schlitz natürlich schon mit meinem Bosch-Sägeblatt und nicht mit dem Victorinox-Messer, da ich ja genau die Breite dieser Säge als Schlitz haben möchte. Jetzt habe ich hier diesen Schlitz reingesägt und diese Säge kann ich jetzt hier reinschieben. Das heißt, im Endeffekt hätte ich hier so die Säge und hier hinten an der Säge ist noch so ein kleiner Überstand, so ein kleiner Nupsi dran. Und den werde ich jetzt versuchen, hier direkt etwas in das Holz zu treiben. Das heißt, ich werde jetzt von hier oben draufschlagen mit einem anderen Stock, in der Hoffnung, das funktioniert, dass sich das gleich etwas in das Holz einarbeitet. Dann hat das schon mal ein bisschen Halt, dass das nicht so weg kann. Und dann bin ich noch sehr gespannt, wie ich das eigentlich mache, dass ich wirklich die Löcher hier finde.
weil die bohre ich ja von hier außen mit der Ahle meines Schweizer Taschenmessers durch und stecke dann da die Schrauben rein. Das Loch habe ich jetzt durch beide Seiten hier durchbekommen und jetzt kommt die Stunde der Wahrheit. Denn jetzt muss die Schraube da durch. Jetzt ziehe ich die Handschuhe mal aus. Hier ist die Flügelmutter. Ich habe ja sogar 2 Unterlegscheiben dabei, damit sich das nicht so, damit sich das besser am Holz festhalten kann. Und jetzt wird es wirklich spannend, ob die hier reingeht. Also ob die durchgeht oder ob sich das irgendwo verkantet. Ah, jetzt schraubt sich durch die Säge, glaube ich, durch das Loch in der Säge. Come on. Diese Schrauben, die sind nämlich wirklich genau so breit wie das Loch in der Säge. Also man muss das ist wie ein Gewinde, man muss das durch die Schraube durchschrauben. Durch die Säge durchschrauben. Aber ich weiß gerade nicht, ob es funktioniert oder... Doch, ich glaube, sie verschwindet mehr. Jawohl! Geil! Guckt euch das an. Perfekt. Und dadurch, dass ich die nicht einfach durchschieben kann, hat das natürlich noch etwas mehr Halt. Okay, hier ist die Unterlegschraube. Die eine habe ich gerade verloren, die kommt jetzt hier wieder drauf. Jetzt kommt hier die Flügelmutter drauf. Aber wisst ihr, was ich jetzt schon überlege? Ich habe keine Ahnung, wie ich das zweite Loch, ich habe ja 2 Sägeblätter mit. Ich habe keine Ahnung, wie ich jetzt das zweite Loch hier fixieren soll. Aber ich überlege, ob das ohnehin schon hält. Weil ich ja diesen, das ist ja circa 1 cm hier oder 0,7 Zentimeter. Das habe ich ja hier unten direkt in das Holz rein gerammt. Das heißt, dadurch hat das ohnehin Stabilität und kann nach oben und unten nicht weg. Und wenn ich das jetzt hier mit der Flügelmutter richtig festmache, dann sollte das doch eigentlich fest genug sein. Und ich weiß wirklich nicht, wie ich das zweite Loch sonst finden sollte. Ich schraube jetzt erstmal die Mutter hier komplett rein. Die Schraube. Ich glaube, ich bin schon verwirrt. Der 3. Tag und ich rede schon wirres Zeug. Okay, krass. Das zieht sich wirklich richtig fest hier, da sich das durch die Säge schraubt. Genial. Vielen Dank an dieser Stelle übrigens an Thomas, ein sehr guter Freund, der mir diese Löcher so präzise in die Säge gebohrt hat. Okay. Jetzt ein bisschen vorsichtig hier, nicht so heftig. Aber jetzt arbeiten sich die Flügelmuttern hier und die Unterlegscheiben etwas in das Holz rein, so dass das richtig Stabilität hat. Und das ist der Punkt, wo es nur noch mit sehr viel Kraftaufwand weitergeht. Freunde, ich glaube, ich habe meine Säge. Ich denke, dass das hält. Ich glaube, das wird nicht nach oben oder unten wegrutschen, da das hier drin in diesem Spalt nicht weg kann. Also der Punkt, den ich da reingehauen habe. Es kann eigentlich nicht nach oben oder unten weg. Wenn ich jetzt hier so Druck drauf gebe, kann das nicht nach oben wegklappen. Ich bin so unfassbar faul, das geht wirklich gar nicht. Seit ich vorhin meine Säge fertig gebastelt habe, hänge ich eigentlich nur in der Sonne rum und chille. Ich wechsle immer mal den Platz, hau mich mal dahin, hau mich mal dahin. Vorhin bin ich sogar mal auf einem Felsen kurz eingeschlafen, weil es so schön war. Aber es ist einfach auch so geil heute mit der Sonne. Genial. Ich hatte aber heute eigentlich so viel vor. Ich wollte die eine Seite von meiner Hütte noch abdichten.
Ich wollte mir eine Feuerstelle bauen und ich wollte mein Feuerholz sägen und eventuell sogar angeln gehen. Das Angeln gehen habe ich ohnehin schon abgewählt, das wird heute nichts mehr. Aber ich merke langsam auf jeden Fall, dass ich Hunger bekomme. Es knurrt schon ab und an ganz schön heftig mein Magen. Auf Toilette war ich vorhin auch schon mal. Das habe ich euch allerdings erspart, aber das ging richtig gut. Im Wald hinten war einfach ganz viel feuchtes, weiches Moos und das war wie Feuchttücher. Absolut genial, hygienisch, hat sich das perfekt angefühlt. Das ist also auch geklärt, das Thema. Ja, und jetzt sollte ich irgendwie mal zu Potte kommen. Ich überlege, was ich zuerst mache. Mein Feuerholz sägen. An meiner Hütte habe ich vorhin noch ein bisschen rumgebaut. Die habe ich hier und da noch etwas optimiert in der einen oder anderen Ecke. Und ich überlege, ob ich jetzt die Seite noch zumache, was ich machen wollte, oder ob ich erstmal was mache, was sinnvoller ist. Denn mein Feuerholz sollte ich auf jeden Fall heute noch sägen und sichern. Denn ich kann natürlich nicht davon ausgehen, dass ab heute nur noch Sonnenschein ist. Sollte es morgen wieder regnen, dann sollte ich mein Feuerholz auf jeden Fall sicher haben. Perfekt. Jetzt ist die Seite auch noch etwas dichter hier, vor Wind und Wetter geschützt. Richtig schön stabil alles. Geil. Ich würde gerne mal wissen, wie viele Steine ich schon vom Ufer hier hochgeschleppt habe. Nur für diesen Hüttenbau. Aber geil. Macht übelst Spaß. So, das Auge ist ja bekanntlich mit. Und so sieht es erstens schöner aus. Und zweitens hat es den Vorteil, dass wenn wirklich starker Wind von außen gegen diese Plane drückt, dass die Plane nicht so sehr an diesem Holz hier scheuert und damit wird das Risiko minimiert, dass die Plane kaputt geht. Abgefahren, was man alles so findet, wenn man mal hier am Ufer lang schnarcht. Ich habe vorhin an Niklas seiner Feuerstelle auch schon ein Stück Paracord gefunden. Keine Ahnung, ob das von Niklas ein Überbleibsel ist oder ob das irgendjemand anders hier angeschleppt hat. Aber krass. Hier liegt auch noch ein richtig fetter Baumstamm, ne? Den könnte man sicher zum Basteln auch gebrauchen. Aber den werde ich hier wahrscheinlich alleine nicht wegbekommen. Und im Endeffekt bekomme ich den auch nicht bearbeitet. Mal schauen, vielleicht brauche ich ihn irgendwann im Ganzen. Aber eigentlich bin ich gerade auf der Suche nach weiteren Steinen. Wer hätte es gedacht? Denn ich möchte jetzt meine Feuerstelle bauen. Und ich hätte gern einen ganz flachen, großen Stein, den ich dann auf die Feuerstelle draufpacken kann, dass ich mir im Endeffekt sogar auf diesem Stein den Fisch braten könnte, falls ich einen fange. Aber das wäre eigentlich eine Idee. Und ich möchte den Stein auch so drüber haben, da die Feuerstelle vor meiner Hütte sein wird. Und wenn es regnet, bleibt dann das Feuer dennoch trocken, wenn dieser große flache Stein über der Feuerstelle liegt. Wie genau ich mir das vorgestellt habe, seht ihr dann, wenn ich es gebaut habe. Aber dazu brauche ich erstmal diesen einen Stein und ganz viele andere Steine. So, damit wäre mein kleiner Kamin auch erstmal fertig. Ist zwar auch nicht ganz so geworden, wie ich mir das vorgestellt habe, denn die Platte hier oben sollte eigentlich dünner sein, wenn ich hier wirklich einen Fisch oder irgendwas drauf braten möchte. Die ist einfach zu dick, das wird ewig dauern, bis die sich komplett erhitzt, dass man hier drauf
irgendwas zubereiten kann. Aber dennoch ist es erstmal hier unten vor Regen geschützt. Und ich habe hier unten auch überall kleine Luftschlitze gelassen an allen 3 Seiten. Also wo man auch komplett mit dem Arm durch kann hier. Dass trotzdem genug Sauerstoffzufuhr von allen Seiten ist. Und hier oben die kleinen Steine, die ich zuletzt reingesteckt habe, die habe ich deswegen nur reingelegt, damit ich die jederzeit rausnehmen kann, wenn das sehr qualmt, dass ich hier hinten einfach noch an 3 Stellen einen zusätzlichen Luftabzug habe. Aber wenn es regnet, dann lasse ich die Steine drin und dann regnet es hier nicht direkt aufs Feuer. Klar, ich kann jetzt hier drin nur ein kleines, ja, wobei, das ist schon ganz schön Platz, aber ich kann jetzt kein Riesenfeuer machen, wobei das schon, ne, ihr seht das ja zu meiner Körpergröße, das ist schon recht geräumig. Und die Öffnung, die geht genau in mein Lager rein. Das heißt, die Wärme wird von hier hinten schön reflektiert, genau in mein Lager. Hier drüben fängt gleich die Wand an. Vielleicht baue ich die Steinwand noch etwas weiter, könnte ich mir gut vorstellen. Dann, ja, dann hat das hier alles so einen schönen Abschluss. Ich finde es geil. Cool, perfekt. Das hat jetzt ewig gedauert, ne? Mag man wieder nicht denken, aber die ganzen Steine hierher zu schleppen und so. Ach, krass. Was ich für einen Energieverbrauch wahrscheinlich habe, unfassbar. Ohne was zu futtern, ne? Krass. Man sollte eigentlich seine Energiereserven beisammen halten. Aber was soll's. Okay, cool. Schönes Ding. Passt. Da hinten ist die Sonne gerade untergegangen. Ich hoffe, wir sehen uns morgen wieder. Ich werde jetzt noch etwas Moos zusammensammeln für mein Bett und mein Bett noch ein bisschen polstern. Denn es dürfte jetzt einiges wieder trocken geworden sein heute am Tag. Gerade hier an der Südseite, also Südwestseite. Und das Moos werde ich mir jetzt noch einsammeln und mit auf mein Bett packen. Geil! Junge, Junge, es ist wirklich ordentlich kalt geworden. Wir haben 6 Grad jetzt. Ich war vorhin noch mal baden, da waren es schon nur noch 10 Grad. Aber das zieht wirklich an jetzt hier. Wahnsinn. Aber es ist auch komplett wolkenfreier, sternenklarer Himmel. Oh, ich mache mal die Lampe hier aus. Die blendet euch wahrscheinlich da in dieser Nachtsichtkamera. Aber die Stimmung ist so geil hier. Es ist auch gerade komplett windstill, ne? Der See, der liegt spiegelglatt da. Vorhin auch schon, wo ich baden war, war das so herrlich. Wirklich herrlich. Und der ganze Tag war echt schön. Hat einfach Spaß gemacht heute. Da rumzuwerkeln, wie ein Wahnsinniger. Geil. Bin sehr gespannt, wie es morgen ist. Auf jeden Fall werde ich morgen endgültig dann mal mein Feuerholz sägen. Sage ich jetzt. Und wirklich versuchen zu angeln wahrscheinlich. Denn ich habe mittlerweile echt Hunger. Es geht irgendwie immer so, ne? Wenn ich nicht dran denke und vor allem wenn ich dann viel trinke, passt das irgendwie immer. Aber es gibt auch die Momente, wo ich denke, okay, jetzt könnte ich einen Sack Kartoffeln essen. Es wäre natürlich richtig geil, wenn das klappt mit Angeln. Aber ich muss auch sagen, ich habe hier noch nicht einmal einen Fisch springen sehen. Naja, ich werde mein Glück versuchen. Mensch, was denn hier los? Wer ist schon krank oder was? Ach, geil. Und eine Ruhe hier wirklich. Kein Mensch, kein Elch, kein Bär, kein Wolf. Apropos Elch, Bär und Wolf. Ich hatte, bevor ich mich hier niedergelassen habe, und schon höre ich Geräusche. Nee, das war wahrscheinlich ich mit meiner Jacke. Bevor ich mich hier niedergelassen habe, hatte ich noch mal etwas recherchiert. Und es gibt hier zwar Bären
aber nicht wirklich viele. Das ist so ein Ausläufergebiet des Bärenterritoriums hier. Und im Gegensatz zu Wölfen, denn diese Region hier ist tatsächlich die Hochburg der Wölfe in Schweden. Also nirgendwo außer in dieser Region, also wenn man so auf die Karte guckt, auf dieser Breite über Schweden gibt es mehr Wölfe in Schweden. Und naja, Elche gibt es natürlich überall in Schweden. Ich hatte vor ein paar Tagen auch schon mehrmals Elchköttel gesehen. Also jetzt nicht hier an diesem Platz, aber auf meinem Roadtrip. Ja, na mal schauen. Aber ich habe noch keinen Wolf heulen hören. Hätte ich auch mal Bock drauf. Noch nie einen Wolf gesehen. Ich glaube, ich werde mich jetzt langsam im Bett fertig machen. Und freue mich auf die Nacht. Auf mein schönes, weiches, warmes Bett. Geil. Und dann freue ich mich morgen auf den Tag. Und natürlich würde ich es sehr feiern, wenn nochmal die Sonne scheint. Dass ich morgen in aller Ruhe meinen Kram erledigen kann, den ich für die Tage benötige, sollte keine Sonne mehr scheinen. An sich mag ich ja Endzeitwetter, ne? Wenn es regnet und diesig ist. Aber in dem Fall wäre das schon nochmal cool. Krass, wie schnell der Tag heute auch rum war. Obwohl ich so viel gechillt habe und sogar nochmal weggepennt bin. Dann war ich wieder voller Tatendrang, was meine Hütte betrifft. Und mein Kamin da. Ach, geil. Naja, okay. Ich glaube, ich melde mich nachher nochmal kurz, wenn ich ins Bett gehe. Aber das soll es für diesen Tag gewesen sein. Bis dahin. So Freunde, das war's für heute. Sehr schöner Tag. Meine DIY-Säge hat sich definitiv auch bewährt heute. Mal schauen, ob sie morgen noch mal so gut durchhält. Die hat auch schon ihren eigenen Platz hier bekommen. Perfekt. Ich muss irgendwie mal noch diese Lichter hier abhängen von der Powerstation, weil das nervt mich. Aber ja, okay, perfekt. Schon geklärt. Notfallkit, Handschuhe, alles da. Mein Messer, da kommt mein Hut dran. Zack. Okay, cool. Ich freue mich, dass ihr zuschaut. Wünsche euch eine gute Nacht. Peace and out.